Läuft alles? Sind wir online? Habe ich alles richtig gemacht? Uno momento. Oh, ich sehe gerade im YouTube, Rammstein hat ein neues Video rausgebracht, zu später Ansehen hinzufügen. Jo, und dann. Wo ist mein Kanal? Hallo? Da. So, jawohl, wir sind online, angezeigt wird's mir auch schon. Und ja, dann würde ich sagen, herzlich willkommen zurück bei GTA. Ich bin immer noch genervt von GTA, aber wir zocken es gleich wieder. Ja, tatsächlich. Und heute auch wieder besser gelaunt als gestern, also könnte heute ein bisschen besser rauskommen. Oh, wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Oder ist das einfach wieder PS, wo mir mein Handy anzeigt? Ja, maybe. Kann auch sein. Vielleicht habe ich mir gerade selber Hallo gesagt. Das ist auch möglich. Und. Ja, genau, ich habe die Arena. Online. Jobs. Job spielen. Warte, schneller Job. Arena War. So. Sehr schön, sehr schön. Gehen wir zurück in die Arena, gehen wir ein bisschen sterben. Nein, aber ihr seht es ja schon im Titel, es ist doppelt Money und doppelt RP. Wir müssen also in die Arena. Da haben wir gar keine andere Wahl, aber Wreck-It ist natürlich der grösste Müll, was es gibt. Wow. Renntyp GTA. Kann ich jetzt da aussteigen? Darf ich aussteigen und mit dem Raketenwerfer auf die andere schiessen? Oh yeah, it feels like a fire hazard. Oh, it is a fire hazard. It's arena war. We turn hazards and carnage into a ratings spectacle you can't turn away from. I'm Al Jerome here with Ja, wir the müssen ja nicht legendary gewinnen. Chuck Cranley. Ist ja scheißegal, wir fahren einfach ein bisschen so, dass wir da wieder ein bisschen Videocontent haben, etwas können aufladen. Das ist doch super, das lange gewinnen müssen wir nicht. I was at that party. No, that never happened. Ah, nein, ich gebe mir natürlich nicht. Bison, a truck that makes you a man, even if you're a woman. Je. Bah, nein, gestern war gar nicht gut gewesen. Habe ich so die Schnauze voll gehabt und so keinen Bock zum Streamen. Und dann habe ich auf YouTube geschaut, habe gesehen, ja, schon wieder einer da deabonniert, Mann. Wir müssen doch noch irgendwas raushauen. Habe ich angefangen, oder? Oh, Alter. Ich fange an zu zocken und komme einfach so direkt den Anschiss über. So heftig, Mann. Ich habe mich einfach irgendwie noch 40 Minuten durchgequält und dann habe ich gefunden, leck mir am Arsch. Genau, Pflichtstream habe ich das genannt. Ja, Mann, Pflichtstream. Das da ist jetzt kein Pflichtstream. Wir haben gestern einen gemacht, heute hätten wir können verzichten. Aber ich will heute. Heute habe ich Bock. Sehr schön. Oh, Alter, Tokyo Drift! Tokyo fucking Drift! Our first place racer just passed the lap point. Time to spice it up with more track. Leading the way. And now the 15. Oh, that's not pretty. Lost our first racer. Whoa, head on. Aha, okay. Also, bis jetzt bringen wir es noch nicht wirklich. Wow, what the fuck? Bis jetzt bringen wir es noch nicht wirklich an, ha? Getting into concussion territory there. Ich bin jetzt nicht down. Hoppla. Ups. Scheiße. Ja, ich bin out. Ich bin der Erste, der gestorben ist, glaube ich sogar. Ah, das ist okay. Der Erste, der stirbt, das ist natürlich peinlich. Das irgendwie nach zwei, drei Runden. Ja, nein, zuerst schauen. Nein. Schaut euch an, wie viele da noch drin sind. Nein. Für das komme ich gar kein Geld über. Entschuldigung, wir müssen das abbrechen. So. Ah, nein, also sorry, für gar kein Geld machen wir das natürlich auch nicht. Und bei Wreck-It ist es halt so, du musst unter die ersten drei Plätze kommen, sonst kommst du nicht über. Das lohnt sich einfach nicht. Ah, ja, ist ziemlich scheiße gemacht. Aber du, so ist es halt, was willst du machen? So, und da wir im Moment. Ah doch, das steht. Jemand ist mir am Zuschauen, aber es kommen keine Kommentare, also schalte ich mein Natel um auf die alte Folge von Pokémon, von damals Zeiten von Indigo League. Bin ich noch auf dem Netflix am Schauen. Keine Angst, ihr hört davon nichts. Das läuft bei mir über die Kopfhörer, das solltet ihr nicht mitbekommen. Und ich kann natürlich weiter konzentriert zocken. Konzentriert zocken. Green Jay. Naja. Ja, jedenfalls, wir gehen zurück in die Arena. Ach, da bin ich jetzt gerade verschrocken. Auf einmal tönt so aus meinen Kopfhörern, Mann. Bin ich ja da? Nein, ich will nicht. Nicht da hin. Nö, ich will wirklich nicht Here Comes the Monsters. Ja, zwar doch, ich habe ja eigentlich alles aufgetunt. Es müsste eigentlich gut sein. Das sollten wir ja bringen. Das ist gut. Haben sie Ruhe scheiß Pikachus, Mann. Alter, ich höre nur Pika, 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 Pikachu, Pikachu, Pikachu. Alter. Pikachu! Ja, hihihihihi, lustig, Alter. Halt die Fresse. Das vom Ash ist ja noch okay, das Pikachu, aber alle anderen gehen mir auf den Sack. Sind zwar putzig und so, gehen mir aber auf den Sack. Ja, jetzt, weißt du, genau jetzt, wo ich umgeschaltet habe, jetzt kommt ein Kommentar, oder wie? Willst du mich verarschen? Ja, willst du, ganz eindeutig. Du, hallo, Lobby wird gefüllt, schon bald eine Minute. Ist das dein gottverdammter Ernst, du hure scheiß abgefucktes Nuttenkind? Außerdem, ich hab gemeint, ich bin noch im Dings-Modus da. Im Pussy-Modus. Stellen wir halt wieder um auf Pussy-Modus. Ah, was? Ah, eben. So, Pussy-Modus. Ich schon gedacht, dort unten ist kurz da, das Lobby wird gefüllt verschwunden. Hab ich schon gedacht, bin ich wegen dem huren Sohn rausgeflogen. So, wo ist mein YouTube? YouTube und Swags, was geht? Was war los gestern? Wäre nicht Swags? Ja, eben gestern einfach verdammt schlechte Laune gehabt. Gar keinen Bock zum mit irgendwem reden oder da überhaupt zum irgendwie zocken oder so. Einfach Anschiss gehabt, Mann. Einfach so ein hure Depri-Tag gsi, ey. Du alte, wie haben wir's? Lobby wird gefüllt da schon irgendwie 3 Minuten jetzt, der Mann. Alter. Du, ich hab keinen Bock, da die ganze Zeit warten. Im Fall. Kann man das abbrechen irgendwie? Nein, nur betreten. The 1970s light fixtures from Crapia. Scheissdreck, ey. Ah, gesehen, das fängt schon wieder an, hast schon wieder keinen Bock mehr. Ja, ich bin nicht mehr so GTA-Fan. Ja, ist so, ist so. Manchmal gibt's einfach Arschtag. Das sagst du ganz korrekt, Bruder. Arschtage incoming. Warum habe ich jetzt müssen beitreten? Der hat ja schon wieder von neuem angefangen. Alter. Jetzt tritt noch einer bei. Oh, meine Fresse, ey. Also ich meine, ist ja cool so, mehr Spieler und so für mehr Geld, aber Alter. Da der D44N hat auch keinen Bock mehr gehabt. Immer die hure Warterei, Mann. Woo! The fumes are intense. There's a lot of carbon monoxide in here. I'm kind of tripping. Breathe it in, Violet. It's arena war. Here come the monsters. I'm your host, Al Jerome. I'm definitely a big deal on the social medias. You think so? And I'm Violet Jordan. Al, I don't think Alter, I've aber die ever seen a crowd Moderatoren. so excited. Oh, sorry, die Moderatoren da, das sind einfach der Hammer, Mann. Lusty savages. Sounds like home. It's the end of an empire, so it's time to party. Monster trucks versus Oh, was tiny die alles für cars. ein Scheissdreck Gladiators versus labern hier. contenders. The battle is going to be fast and frantic. And if you're too fast and frantic to feed your family healthy food, pop through the drive-through at Cluck and Bell. So, Clucking Bell. Aha. Jo, wir nehmen diesen hier. So und so. Müssen noch umbenennen. Von Weenie auf Weedy. Ich weiß auch nicht, wieso der Weenie heißt. Interessante Frage, nächste Frage. Fertige Leute sind die, ja, Mann. Alles Hurensöhne. Jo. Aber Swags übrigens, schön, dass du da bist. Freut mich doch immer, wenn du mir zuschaust. Das ist cool. Also, wenn du mir beim Zocken zuschaust. Bei anderen Sachen musst du mir nicht zuschauen. Oh, Sherry, was geht? Was geht? Willkommen! Und nochmal jemand, wo schön ist, dass sie da ist. Cool. Und ja, dann legen wir da mal los mit meinem Tuned Easy. Bin ich der Einzige mit einem Tuned Easy? Ah nein, dort. Doch. Nein, ich bin nicht der Einzige. Gut, es hat nochmal einen mit einem Tuned Easy. Oh! Ach du Scheiße! Du Hurensohn! Green Jay macht Saltos. Contenders are still in this. So, wir warten jetzt einfach mal da ab. Seven players left. Es ist ja ruhig. Sehr ruhig. Es ist zu ruhig. Ich habe Angst. Da kommt ja einer. Ey, du hättest sollen springen, du Arschwagen. Warum springst du nicht? Warum springst du nicht? Ich muss doppelt drauf. Ich muss doppelt draufklicken, dass er springt. Ah, da, Chief Danonen, das ist doch nicht dein Ernst. Ich bin gefickt. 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 Ich. Oh. Hua! Und Swax schreibt noch, danke, schau dir gerne zu. Oh, das freut mich, dankeschön, dankeschön. Und könnt auch gern wieder mal schreiben und alles. Sie ist noch wieder aktiver, nachdem sie gesund ist. Cool. Ah, das freut mich. Ah, schön, schön. Und bei mir alles gut, ja. Schöner Brunftschrei. Ja, danke schön, danke schön. Ein Elch könnte nicht besser hören. Ah, scheiße, ey. Fuck, man. Fuck my life. The little guy just tore that one up. Oh, this should be fun. Geh weg. Geh weg. Geh weg. Do. Geh weg. Ow, a little shock to the system. Battle drone hits Ich sag dir, geh weg. Jetzt komm mir nicht zu näher, Alter. Geh weg. Oh, and a player dead. Geh weg! Geh weg! Schwul ist er. Ja, Mann. Geil. Ah, ich hab Durst. Ich nehme mal schnell mit in die Küche. Moment. Jetzt muss ich da zuerst mal den einen Kopfhörer rausnehmen. So. Und Timmy Boy hat mir gerade tausende Herzchen geschickt, weil ich ihm vorher tausende Herzchen geschickt habe. Unser liebe Slendy. So kann sein, dass jetzt meine Stimme gerade ein bisschen brüchig wird, weil da so Verbindung und so. Wasser, Wasser. Oh nein, Eis trinken. Ich habe Eistee. Yay, Eistee, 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 Eistee. Mein Eistee. Ja. Oh fuck, geht schon los. Ach, Schifterli. Zu nix kommt man hier. Oh, little head-on action there. Alter, alle drei sind da, Mann. Scheiße. Schifterli, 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 Schifterli. Schifterli. Und ich hab gesehen, wir sind auf 3 Zuschauer. Herzlich willkommen. Oh, Schifterli, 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 Schifterli. And now 8 are left. Flat as hell. I love monster trucks. Huhuhu. Jetzt hat's funktioniert. The machine gun turret. Ja, okay. Na ja gut, der hat mir schon ein bisschen Leben abgezogen, gesehen ich gerade. And down to 7. 7 So, ich muss vielleicht doch ein bisschen vorsichtiger spielen, ha? Wow. Okay, gut. Erst so, wow, wegen Kurve, nachher habe ich gesehen, oh, dort steht Monster Truck, oh. Gotta get us out of production. That remote machine gun turret is raining hell. Cool. Vollbremse machen erstmal. Nice. Head on. Jetzt hier ist ein Monster Truck, bitte. Und. Spectator box tonight. Nice turret kill. Oho. Schön, schön. Ja, wird trotzdem noch 2 Minuten, Alter. Arena War wheel is getting spun. Someone can get knocked the hell out. Ui. Nicht cool. And the gun tower is operational. Ja, jetzt bin ich wieder gefickt. Naja, kann's gehen. Das macht nix. Naja, du, naja. Und wir drehen am Rad. Ja, wow. Vier, oh, schieb dir das in den Arsch, Alter. Der direkt kannst du behalten, Mann. 4000. Pff. Opfer. Also ich Opfer. I love that Arena War wheel. Like a game show, but people die. Ich mag das T-Shirt. Okay, dann nicht. Hi. 1 minute left on the clock. Und es ist nur noch eine. Oh! Oh, wir könnten gewinnen! Oh! Oh, Digga, überleb! Oh, Digga! Überleb, du geile kleine Sau, Mann! Oh, dort unten ist er ohne tunte Easy oder so. Das ist der, der am Anfang so behindert am Warten war, Alter. Der, der einfach nur rumgestanden ist, Mann. Wo ich mir sogar noch gedacht habe, ob ich vielleicht soll reinfahren soll. Extra für euch. Wir haben gewonnen! Nein, wir haben verloren. Oh, genau noch 2 Sekunden. Oh nein. Oh, du Noob. Ja, also bis jetzt sind wir da irgendwie auf 16.000, ja. Also insgesamt sind wir auf 16.000. Die haben jetzt schnell 16.000 bekommen für die Runde. Und unlucky, ja, du sagst es, ich schwöre, unlucky as fuck, Mann. 2 Sekunden wären es noch gewesen. Scheissdreck, ey. Mein Money! Ah, fick euch ja. Wie viel Geld ich jetzt habe? 2 Millionen. Oder meinst du, wie viel Geld ich jetzt bekommen habe? Jetzt habe ich eben 16.000 insgesamt für die beiden verlorenen Runden. Jetzt bin ich Monster Truck. Oh no. Ich bin so scheiße mit dem. Everyone prepared for a bloodbath. Schon hure lang nicht mehr gefahren, Alter. Nein, ich Trottel. Entschuldigung. An even 10 left in play. That contender is dead as hell. First one down. Einfach dem da nachfahren, Mann. Nine left in the arena. That little car is a crime scene. The gun towers are available. Eight contenders are still in this. Whoa, head on. Alter, ich verwünsche ihn einfach nicht, der elende kleine grusige Sohn, ey. Whoa! Flipped into space. Aber immerhin sterbe ich auch nicht, das ist doch schon mal etwas. There you see some fans in the stands. Hallo? Make some noise. Lose your mind. Hallo? You're on television, folks, at Arena War, and we're running out of buy bags. Stop by the pharmacy at the concession stand for two Hallo? six players left. This is coming down to the wire. Da weg. Sehr gut. So, Du Missgeburt, du verdammte. Ich fick dich! Ha! So. Hurensohn. Four left in this. We have someone manning the machine guns. Be careful. Getting into concussion territory there. Gun tower now available. You better get there fast. Ja, aber was? Wieso explodiert der Arsch nicht? Ja, eben, geht doch, Mann. Come out on top. The spectator box is the Ja, schon wieder nicht. Only 1 minute to go. Traps have been armed. Somebody's day is going to hell. Was macht der Idiot, Alter? Und der steht da nur rum, Mann. Looks like the gun tower is fired up. Hurensohn, du verdammter du, Mann. Nein, ich zerstöre das gegnerische Team nicht. Garantiert nicht, Mann. Ah, was für ein... Ah, der verdammte kleine Hurensohn, Mann. Nein, alles zusammen, ja, pff, keine Ahnung. Nein, anderen helfen. Nein, ich helfe nicht anderen. Nein, nein, sowas tut Cringe nicht. Niemals, nie würde ich der anderen Seite helfen. Niemals, das sind doch die Gegner. Was? Was habe ich jetzt gerade für eine Nachricht bekommen? Ah, ein Kollege hat mir schnell seine Handynummer geschickt, alles klar. Everyone prepared for a bloodbath? Start the round. Aber ja, gut, ich lade ihn nachher dann in die Party. What the fuck, wieso lebe ich noch? There's our first machine. Looks like we're at 9 left now. See you later. Wait a minute. And now 8 are left. Okay. Oh, little head-on action there. And down to 7. 7 left. That takes us to only 6. Ja. Hi. Take a look overhead. Some people Hi. Alter, ich bin fast down! ammunition protecting your right. Ich bin fast down! Warum? We've got a player manning the remote control machine gun turret. Warum ist mich so down in... Fuck, bin ich verschrocken, Mann! Ah, wie mies! Alter! Nein, jetzt hab ich ja riesen Scheiße gebaut, ey! Better steer clear. Those traps. Fuck this! Didn't think we'd have this many in the spectator box. Arena War wheel is getting spun. Someone could get knocked the hell out. Flat as hell. I love monster Don't give up. Okay. You can do it. They're the last one left. This ain't gonna end well. Okay. The battle drone is out. Ach so. Watch out, contenders. Ja, Mann. So viel besser. Oh, drone has taken that one out with an EMP pulse. Hallo? Oh, the big guy's down. Clock is adjusted. And we have a drone casualty. Ja gut, aber wir haben nur noch einen, der wird keine 2 Minuten lang überleben. Ja. Alter, what the fuck? Ah. So. Ja. Ah nein, was? Hä? Wow, da ist nochmal einer zu. Oh, nee, ne? Okay. Schade, schade, schade. Und kicken! Ja, leichter gesagt als gemacht. Ah, Scheißdreck, ey. So, dann laden wir jetzt noch den Panier Party. Spieler einladen. Panier, Panier. Wo haben wir? Hier, Panier. Und der auch noch. So. Cool, gut, da sind wir wieder. War scheiße. Und Bonk Time. Jetzt wird geblubbert, jetzt wird geblubbert. Bombball. Oder Flag War. Ja, Mann. Ja, nein, Bombball. Okay. Oh, Steffen! Oh, Jay, alles klar. Ja, tipptopp, Rudi, bei dir? Nochmal tipptopp, Mann, shit. Letztes Mal habe ich hure gut gepennt. Ja, das glaube ich. Scheiße, ich bin hure schnell eingepennt. Das ist, glaube ich, immer, keine Ahnung, ich habe einfach gedacht, ja easy, jetzt werde ich müde. Ich hab voll eingepennt nach dem. Ja, weißt du, und ich sag noch so, Steven, ich glaube, der Kai ist eingepennt. Sagt der Kai, nein, Mann, das ist der Steven gsi. Okay. Und hört man dich einfach so leislich so. Dann ist wieder Ruhe, dann hörst du wieder. Weh, Dragus, was geht? Es geht, Brudi. Nicht viel, nicht viel. Bei dir? Auch nicht viel. Jetzt grad. Spieler einladen. Meine Freunde. Kommst du auch ein bisschen Geld machen, oder, Steven? Ja, eh. Heide. Ich trete jetzt mal bei, ich komm jetzt gerne mal in GTA, jetzt gehe ich jetzt mal rein. Voll Schau easy. ich mal. Shit, als jetzt bin ich noch wach, Alter. Scheiße. Seit ich wieder mit dem scheiß Training angefangen habe, penne ich fast immer ein, Mann. Ja, gut. Irgendwann musst du auch mal schlafen, oder? Ja, sag nicht, aber Alter. Ich kann pennen wie ein King, Mann. Ich hab niemand den Wecker gesteckt, am nächsten Tag habe ich verpennt. Alter. Ja, Alter. Alter, voll unerwartet. Weißt du, ja nichts, ich kann nicht reagieren. Ich so denke, ja easy, jetzt werde ich langsam müde und ich glaube nicht eine Minute gegangen, ich bin gerade voll eingepennt. Ja, vor Ja, allem, also- weißt du, ich zuerst noch mit dir geredet gehabt, darum habe ich ja gemeint, Ding, der Ja. Kai ist am Schnarchen, Mann. Ich So, da vor ja, einer Minute noch Mann. mit dir am Labern und plötzlich schnarcht der Mann. Alter. Ah, Mann. Ja, ist geil. Und Dragus, was läuft so in Anthem? Ja, der neue Ding ist rausgekommen. So eine neue Festung. Oh. Der Okay. Zeit aber, glaub. Ja, du, aber immerhin etwas, oder? Ja, auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Hauptsache, ich muss nicht mehr die ganze Zeit zu diesen Drecksspinnen, ey. Ja, der haben's nice gemacht. Ohne Scheiß hat's noch fette Mechanik drin, wo du recht lang hängst, wenn sie es da nicht richtig machen. Okay. Hä, was ist mit dem Stefan Swags? Der ist nicht da, der ist zwar online, aber der ist wahrscheinlich irgendwie etwas am Schauen oder so, der kommt eher nicht. Und grüßen Jay, bitte, ich grüße dich, lieber Swags. Here we are, Jock. Arena war, flag war. That's right, Al. Get the flag with your vehicle and rush it back to your base, like a hoarder. I love hoarding. Alter, nein, Mann, nein, einfach nicht. Da hat einer den Clan-Tag Timon aka Mr. T. Mr. fucking T heißt nicht verschissen Timon. Match of Flag War. Stay tuned. Mr. Timon, Alter. Oh nein, ey, das geht ja gar nicht. Was haben die in unserem Team? Hat irgendetwas Grosses? Ein Sasquatch, okay. Ja gut, dann nehmen wir den Red Dragon an. Schade, schade. Fahren wir halt wieder nicht zu den Punkten. Habe ich eigentlich immer sehr gern gemacht. Oh, nein, warte, ich habe im falschen Team geschaut, ich blöder Trottel. Aber ich bin gleich der Einzige mit einem grossen. Nein, er hat einen Sasquatch und ja, aber es ist wahrscheinlich ein Deathbike. Gut, dann bleiben wir halt gleich bei dem. Ich hoffe, das kommt gut. Ich habe zwar heute schon innerhalb von... Wie viel ist das gewesen? Innerhalb von 15 Minuten kurz 1 Million gemacht, aber jetzt läuft es wieder nicht mehr so. Jetzt muss ich da wieder Geld verdienen. Was, wie geht das, Brudi? Das ist gar nicht so schwer. Für das musst du einfach GTA ein bisschen verarschen. Also nicht glitchen oder so, einfach nur GTA ein bisschen verarschen Ist so, und schon dass hast du dein das nicht Geld. aufbehalten oder so, dass das Cash wegnehmen? So, dass ich es darf behalten. Ah, okay. Burn, burn, burn in the burning ring of fire. You went down, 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 but my flames went higher. Yeah. What? Wie jetzt? Hä? Was? Hä? Ich habe mich selber in die Luft gejagt. Wie? Wie habe ich mich in die Luft gejagt? Digga! Dann sind sie verbrannt, Scheiße. Ah, dummer Green Jay. Wo bin ich da gespawnt worden? Ja, das ist eine dumme Idee gewesen. Ich hätte auch besser das Deathbike geholt, oder? Ja, mit dem Verteidigen läuft irgendwie nicht so. Jetzt, geh doch nicht rauf, bitte! Du scheiß Truck, Mann! Jetzt muss ich wieder um den ganzen Scheiß rumfahren. Alles wieder von vorne rauffahren. Scheiße, okay. Hallo? Was wer? Wie was wer? Wer wie was? Wo? Warum? Was los, Wax? I don't get it. Oh, da gibt's Platz machen so. Hä? Das ist scheiße. Das ist so eine scheiß Map für den Truck, Mann. Ich kann überhaupt nicht blocken mit dem. Ja, dann holt euch halt die Flagge. Viel Spaß damit. Und was machst du da eigentlich mit unserer Flagge? Ah, okay, gut. Ach, come on! Ja, und wieder hängt er fest. Ah! Ja, ich muss nicht probieren verteidigen, das bringt mir Scheiß drauf. Was macht ihr da eigentlich? Warum sind die euch so hart voraus, hä? Flag stolen. You gotta stand your ground. Oh, see ya later. So. Ich beschütze. Oh nein, jetzt habe ich die Flagge. So ein Scheiß. Warum ich? Ich bin dort hingegangen, um meine Leute zu beschützen, nicht zum die Flagge holen, Mann. Destroyed. Looks like there's gonna be tears tonight. Aha, nee, ich habe ja den Ramschub, ich Trottel. Looks like some wealth has been redistributed. Dumm, dumm, dumm. It's gone. Dumm, dumm, dumm. Wieder in die Luft geflogen. Ach. Ach, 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 ach. Flag stolen. Wow, did you see that? Die Runde läuft so überhaupt nicht. Das ist so eine richtig dumme Entscheidung gewesen, auf dieser Map den LKW nehmen. Oh, that car was flattened. Can't go up against a monster truck. Und was macht der denn da? Stand your ground. And the gun tower is operational. Chillen wir uns jetzt einfach ein bisschen so. Ja, das ist voll okay, Mann. Und warum fliege ich die ganze Zeit in die Luft? Ich bin das fucking härtest gepanzerte Auto in dem Spiel. Warum fliege ich als Einziger die ganze Zeit in die Luft? Rudi, in deinem ganzen Tank hinein ist Benzin, weißt. Bruder, das Ding ist leer, dort ist nichts drin, das sieht Nein, nur aus wie ein nein, hast du nicht gesehen? Benzintank. Schau im Stream, dort ist einer draufgegangen und dann hat er die Zündhülse reingeschossen. Dann hat's gemacht, Boom! Was ein Hurensohn, ey. Was ein Hurensohn. Wir müssen dem seine Zündhölzli klauen, Alter. Bist du dabei? Kommst du mit dem Iron Man Anzug? Ja, safe, Rudi. Aber müsste ich so einen anderen nehmen, einen, der ein bisschen mehr so Boom macht, weißt Holst du den Koloss, Mann? Kommst mit dem Koloss nach GTA? Ja, ich habe aber im Fall schon gesehen, da irgendwie Adventures, wo in GTA rumlaufen und so. Ja. Irgendwie auf dem PC gibt's da so Mods. Ja, auf dem PC gibt's zu geile Mods für GTA 5. Also ich glaube, das wäre locker machbar. Also, wenn ich dann wieder im PC habe, dann zeige ich dir dann sonst auch mal ein paar im Stream oder so, ein paar geile Mods, das können wir auch gerne machen. Weil eben, wie ich schon beim letzten Stream gesagt habe, GTA wird mir langsam, ganz ehrlich, wirklich ein bisschen zu langweilig. Es ist halt immer das Gleiche. Das ist halt einfach ein altes Game auch schon, gell? Das Ja. darf man einfach nicht. Also immer das Gleiche. Sie bringen ja schon gut Abwechslung rein und so, aber das ist Nein, dann auch nein, wieder das so, meine ein ich. Tag hast du Abwechslung, Die Mann. Druck ist gelutscht halt so. Ja, eben. Alt ist. Genau. Da müsste jetzt halt einfach so viel Neues aufs Mal bringen, dass das wieder ein bisschen. Aufhören mit dem Zeug. Fertig jetzt da. Der Def kommt der Truck killen, Mann. Ja, wie ich früher, Alter. Auf den kann ich nicht hässlich sein, Mann. Das habe ich früher genauso gemacht. Immer den Def geholt und dann die hure verfickten Trucks wegballert. Ja. Ja, das ist wahrscheinlich auch so. Jeder ist so ziemlich hässlich. Digga, was ist los? Taking other people's stuff. Feels good, don't it? Er zeigt mir die ganze Zeit den Mittelfinger, weil ich ihn nicht durchlasse. Du bist doch einfach ein Hure. Was steht da? Lido? Nein, du bist Idiot. So. Darf Hey nicht Jay, Ja. wenn wir ein anderes Mal GTA pennen, am Kai geht's nicht so gut und er will jetzt etwas anderes geben als Ablenkung. Ja, eh, voll easy. Kein Ding, kein Ding. Ist es easy? Sicher. Perfekt, Mann. Momentan hat er auch hier kleine Tiefphase. Alle am Brennen. Entschuldigung, was hast du gesagt? Sorry. Momentan hat er ein bisschen Tiefphase auch, weißt du, deswegen. Ah, Ich sage GTA will ich nicht. Alles easy, alles Easy, easy. Brudi, Mann, dann gehen wir ein anderes Mal GTA, ist easy. Ja, sicher. Auf jeden Fall, Mann. Hören wir Ich habe dir uns. mal meine Nummer geschrieben gehabt. Voll, hast gesehen. Easy, easy. Easy, Mann, dann Alles klar, sagst am keinen Gruß. Ja, voll, werde ich machen. Chillig. Hey, dann bis bald. Hey, Bis Jay, bald. viel Spaß beim Gehen. Bis bald. Ciao, ciao. Dankeschön. Ciao, ciao. Oi, oi. Nutschig. Oi. Oi, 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 oi. Oh, somebody is going to be hurting after that head-on collision. Oh, that's one sorry-looking vehicle. A fantastic monster truck the little guy. Oh, whoa, team is looking weak, really behind there. Weißt du, wie sie immer zuerst mal wollen an mir vorbei? Sie können einfach nur über die Tacos dort fahren. Über die Nachos. Ja, es ist gar keine Flagge von mir eingesammelt worden. Warum habe ich eine Flagge? Aha! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! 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 Nicht explodieren! Nicht explodieren! Oh! Ja, jetzt kann ich explodieren. Jetzt ist alles easy. Machst du Pump? Sehr gut. So. Und Grinche ist wieder da. Oh nein, wo bin ich? Ah, okay, da unten. Aber irgendwie, dass man noch ein bisschen kann im Level aufsteigen kann, haben sie noch kein Update rausgebracht. Also Max Cap oder wie immer noch. Für. Okay, schade, schade. Also ich finde ganz ehrlich, bei einem Spiel wie Anthem ist 30 Level ein bisschen sehr wenig. Ja, es ist halt einfach, dass das Level ist in dem Game halt wieder so, mehr so das Tutorial, oder? Sobald du Max Level bist, fängst du erst richtig an. Ja, aber ich finde, weißt gerade Anthem, das ist halt so ein Game, das hättest du sollen so, dass man, weißt, wenn wir das am Zocken sind, dann kannst du aufsteigen und aufsteigen und aufsteigen. So macht das doch mehr Sinn. Als einfach Ja, nur so, du kommst zum Max-Level, dann fängt das Spiel an. Ja, dann kannst du zwar nichts mehr erreichen, gell, aber dann fängt das Spiel an. Ja, du hast halt schon noch Story und so, einfach kein XP mehr. Sie könnten halt machen, dass man passiv noch Fähigkeiten bekommt. Scheiße. Ja, Das oder sie bringen einfach ein Update. Okay, ab jetzt könnt ihr bis zu Level 1000 aufsteigen. Viel Spaß euch. Ja, willst du immer wieder deine Rüstung neu grinden? Das ist auch ein Fehler, vergiss das nicht. Ist doch gleich, Alter. Bringen sie dann immer wieder geileres Zeug raus, wo du dann so automatisch denkst, so, wow, muss haben! Und dann machst du das Ja, richtig, nein, richtig jetzt gern. müsste ich das ganze Zeug nochmal neu farmen, nur weil ich in zwei, drei Level höher bin. Nein. Hör auf, das wird das Game ficken. Dann müsst ihr jetzt einfach machen, dass wir passiv nochmal einen Levelbalken haben. Weißt du, und das ist dann ein neuer Original-Levelbalken zum Beispiel. Und mit dem kannst du halt nebenbei, keine Ahnung, kann sein, dass du Aussehen bekommst, halt, wenn du Level steigst, oder schon besondere Waffen einmalige, oder neue Fähigkeiten, oder Gott weiß ich was, weißt du, wie ich meine? Ja. Oder du kriegst passiv irgendwelche Fähigkeiten über, weißt du, prozentual mehr Shield, oder weiss doch auch nicht, Laderate, Damage. Ja. Keine Ahnung. Aber sonst müsstest du, hey, da farmst du stundenweise, wochenlang, craftest dir hundertmal den gleichen Scheiß, bis endlich mal einen anständigen Wurf hast, so gesagt, von deinem Loot. Und dann nachher ein paar Level müsstest du dir schon wieder neu holen. Wow, das wird keiner spielen. Ja, schon, das ist das Prinzip von WoW. Ja, aber erst immer wieder nach einer Weile. Es ist ja nicht so, dass, wenn du das Max-Level dort hast, dass du dann pro zwei, drei Level automatisch die Rüstung, die du hast, wieder kannst in den Abfall schmeißen. Nein, aber all vier Level. Ja, aber wenn du auf Max-Level bist, bist du auf Max-Level, oder nicht? Ach so, meinst du, ja, das schon. Eben. Das hat ja das Spiel auch gehabt. Und überleg, jetzt müsstest du da die ganze Zeit, wenn du gescheites Zeug bekommst, Meisterhaftes, Legendäres, immer wieder Neues farmen. Weil Und? halt der Unterschied gerade so Bist wieder. du zu faul oder was? Ja, nein, nicht zu faul. Man müsste einfach das ganze Loot-System ändern. Dann dürfte es kein Random Packs müsste mehr man. haben. Ja, das ist so, da hast du recht. Also gehen wir zu denen und sagen denen das. Ich will ein besseres Spiel. Ja, das wird nicht so einfach. Sind schon dran. Ah, ich muss wieder Mass Effect zocken, Mann. Warum habe ich das heute nicht gemacht? Ich hure Idiot. Ich habe so keinen Bock auf GTA gehabt und bin jetzt am GTA zocken. Warum? I don't know. Das ist ein bisschen blöd gewesen, ha? Arena War presents Carnage. It's last man standing. Brought to you by Nein, Malice. Jetzt Bring hat's that mir dead noch soldier zurückgehauen. Back to life. Right, Jock? Sure, not that I need it. Ever. I mean, this match is like Oh, letztes Jahr habe ich auch wieder mal eine Runde Skyrim gezockt, Mann. Wieder da mit meinen 1000 Mods am Spielen gewesen, Alter. Macht Spaß, es macht Spaß, so viel Neues zum Entdecken, Alter. Und die haben die Spielwelt so verschönert mit diesen Mods, Mann. Und ich habe jetzt Laternen, überall habe ich Strassenlaternen. Jetzt müssen wir da offen, Jungs. Ah, und dann habe ich mir aber letzte tatsächlich mal einen Mod gegönnt. Da hättest du nicht so Freude daran, dass ich das gemacht habe. Das ist mir aber egal. Fuck you. Ich bin dort, weißt du, kannst ja bis Max-Level ist bei Skyrim Stufe 100. Bei allem, also bei jedem einzelnen Skill kannst du das machen. Und bei dir selber auch. Und dann habe ich mir halt einfach den Mod reingehauen. Oh, Maximum Level, komplett alles. Schauen wir mal, wie das kommt, oder? Alter, ich bin dort nur noch durchgesäckelt, Mann! Ein Drache greift mich an, ich hab ihm mit der Faust eins in die Fresse gehauen. Der war tot gsi. Einfach so. Ja, okay, aber machen ja auch nicht wirklich Spaß, oder? Alter, du hast keine Ahnung, wie sehr das Spaß gemacht hat. Bist einfach nochmal zu all diesen Hurensöhnen, wo dich, weißt du, als ich das erste Mal gespielt habe, habe ich ja nichts mit Mods und so. Jetzt bin ich zu all diesen Hurensöhnen nochmal gegangen und sie einfach alle abgefistet, Mann. Respekt, Schelle in die Fresse, Mann. Ja, das verstehst du wieder, oder? Das muss sein, Mann. Ja, ich kann es mir so vorstellen, bis du dort rein testest schon mal so, ah, okay, godlike jetzt, okay, warte, welchen Hund habe ich am strengsten gehabt? Ich schwöre, Alter. Ah du, ich komme jetzt, ich komme. Oder es hat so etwas wie ein Endgegner in Skyrim, der Paarthurnax heisst der, glaub. Bin mir nicht sicher, vielleicht auch ein anderer Drache. Auf jeden Fall so ein Ultra-Bobo-Drache, Mann, der verreißt dich in der Luft. Ja, ich habe ihn mit einem Ast geknüppelt. Alter, einmal ist er gelandet. Größter und letzter Fehler von seinem Leben gewesen. Ja. Ja, Mann, hab ich gespielt, wenn der Mond in deine Fresse kracht. Ja, ist schon geil gewesen. Aber ich könnte es jetzt auch nicht, weißt, von Anfang an einfach direkt alles auf Stufe 100 durchzocken. In Skyrim nimmt er das einfach komplett den ganzen Sinn vom Spiel. Ja. Whoa. Jetzt hat er wieder scheiß RP. Clear of the gun tower. Someone has got homing launchers. Ich bin immer noch am Leben, meine lieben Zuschauer. Seht ihr das? Das wundert mich voll. Aber ja gut, ich bin auch ein hure schwer verwünschbares Ziel. Jetzt bin ich im Max die alte Reifen gefahren, also nicht denke, ich habe einen Fehler gemacht. Mir ist nur langweilig. So. Gut, da oben. Ja, hure gemütlich da ein bisschen rumfahren, Mann. Hallo. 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 Oh, hallo. Oh, das ist jetzt ein Fehler gewesen. Das habe ich nicht wollen. Egal. Hoppala. Dummes Grinche. Aber wenn ich jetzt keine wegficke, dann werde ich am Schluss noch penetrationalisiert. Penetrationalisiert. Ah, das wird in Bühnen aufgenommen. Das yeah. Oi, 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 nein, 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 Digga, nein, du tust jetzt nicht Seiten wechseln und jagst mich. Nein, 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 das machen wir nicht. Ah, Das mache ich nämlich das Gleiche mit dir, du elende Hure Drecksbitch, du. Ich komme. Ich komme? Hä, wo ist er? Hä? Speedet der da oben rum? Ah ja, voll, da. Hi. Au. Oh, ich bin so down. Oh nein. Ups. Ja, da hat Green J Puff gemacht. Ja, schon wieder komme ich 4000 $ über. Was soll ich mit 4 fucking 1000 Dollar machen? Nichts. Kann ich mir für das ja nicht mal ein Limo kaufen in GTA. Arena War wheel is spinning. Careful out there. Gun tower now available. You better get there fast. Hallo, was geht? Lappen. Also, Kann ich Zuschauer drohen? Yeah! Ja, Brudi, also ich bin da. Oho, Brudi, bist du da? In deinem Stream, ich muss doch schauen, was du für Scheiße machst, Ah oder? so, ah so. Also jetzt habe ich mir da so eine Zuschauer... Oh, danke WePlay, danke schön. Zuschauerdrohne, genau, das ist das Ding da. Hui! Ich bin Amazon-Drohne, ich liefere Sachen aus. Scheiße, jetzt habe ich nicht aufgepasst. What the fuck, ich sehe nicht. Ah, jetzt sehe ich's. Der ist tot, ha? Was sind alle anderen? Da unten. Ja, du Stalking, ja. Wir machen Stalking, ja. Immer, immer. Wir sind Zuschauerdrohne. Wir können ihm leider nichts machen, aber wir können zuschauen. Das ist doch lieb. Oh. Hab ich ja gesehen, da ist noch ein Töff am Leben. Der sollte langsam aber sicher mal ein bisschen anfangen stressen mit irgendwelchen Autos umbringen. Weil sonst explodiert er eben am Schluss selber und das ist für ihn nicht so geil. Ich weiß aber nicht, ob ihm das bewusst ist. And we are down to 3. Unbelievable. Hunderttausende, nice. Alter, mit der Drohne da in der Luft go rumdriften, Mann. Hui! Drohnenmeister J. Aber das Geräusch von dieser Drohne ist ja so hässlich, Alter. Es tönt wie so ein hure Moskito, Mann. Oh. Okay. What the fuck? Wie sind jetzt die beide explodiert? I don't know. Maybe haben die beiden keinen Kill gemacht und der andere Töff eben schon. Der hat wahrscheinlich einen gemacht, darum lebt er noch und ist Erster geworden. Aha, das Game hat da so Auswahlverfahren gemacht für sich Ja, voll, selber. Voll. Also eben ist so, wenn du zu wenig Kills machst und eigentlich die ganze Zeit so am Abhauen bist, weißt du, für das haben sie es drin da, dass du nicht die ganze Zeit nur rumfährst und dich keine Sau verwütscht. Ah, also wenn du so Schein hättest in dem Sinn. Genau. Okay. Gut, das Ah glaube ich ja. zwar weniger, wenn man dir die Möglichkeit und ein richtig geil, schönes, auftuned, Ultra Babo Zerstörer Mobil gibt, dann denke ich weniger, dass du nur wegfahren würdest. Ich denke Ich glaube schon. mehr, nein, ich denke, du würdest deinen Spaß auch daran finden. Meinst du? Ja, Alter, sobald du das erste Mal in ein Auto fährst und das einen Kilometer weit wegspickt, hast du Freude. Das geht viel zu lang. Und in der Arena haben übrigens die meisten keine Schusswaffen. Ich bin einfach ein Arschloch und has mir gekauft. Okay. Ja, wenn es geht, dann sind sie selber schuld, wenn sie es nicht haben, sorry. Ja, Aber eh, ganz finde ich auch. Kollegen sagen mir ja auch jetzt. die ganze Zeit immer wieder, hör auf schiessen, Alter. Wieso? Ich kann. Ja, nein, sorry, also das müssen sie auch holen. Wenn das Ja, dort nicht vorhanden ist und man es noch nicht hat, dann hol sicher. dir das mal als erstes. Gut, so zum Beispiel der Slendy hat halt keine Arena-Werkstatt, oder? Und die kostet halt auch über 1 Million. Und du musst dir zuerst so eine kaufen, dass du überhaupt die Autos selber kannst auftunen. Sonst kommst du einfach so vortuned über und die sind alle ohne Schusswaffen. Okay, ja gut. Spielen, spielen, aber irgendwo muss halt der, wo mehr spielt und mehr Zeit investiert, ja einen Vorteil haben. Ja, sicher. Und ich habe auch viel, viel mehr Kohle investiert. Also ich habe alleine bei Arena War wahrscheinlich schon über 20 Millionen ausgegeben. Und der Tim halt nichts. So, weißt du, dann ist das schon wieder ein bisschen Gerechtigkeit so. Aber es kackt ihn natürlich gleich an und das verstehe ich schon auch. Ja, klar, aber eben, das ist halt, sollte motivieren, weitermachen, Ja, farmen, eh, spielen, yalla. Voll. Aber gut, das ist halt, gell, die, wo mehr Zeit haben, dann die Absolut. werden oder mehr. Und ich habe halt in der Zeit, wo der Tim da mich tagelang völlig kaputt war vom Arbeiten, bin ich meistens arbeitslos irgendwie daheim gewesen, am Zocken. Vor einer Zeit so. Ja, Also ist logisch, dass er da nicht so viel Kohle drauf hat wie ich. ja, aber es ist auch assi gemacht, jetzt zum Kohle machen, sorry. Ich meine, Absolut, Alter. Absolut, das wollte ich jetzt eben auch gerade sagen. Es brauchst halt viel zu viel Zeit zum Kohle machen. Wie soll er das noch reinbringen? Klar hätte er gerne eine Arena, aber eben, verdien das mal alles zuerst. Und dann musst du noch die Autos kaufen. Pro Auto ist das auch wieder etwa so 5, 6 Millionen. Also die Arena an sich ist das günstigste. Arena War is back. Yes, I'm so excited. The very talented Violet Jordan sitting in the broadcast booth. Hello, everyone. I'm your host, Al Jerome. Al, let's face it. Hotbox, okay. Ratings are terrible. Bunch of people in Dann tight pants getting brain mein damage. Analfister. With Arena War, we have a real So, jetzt wird competition and gefistet, permanent damage oder? you can see right here, right now, in your face, not in 20 years. This is so much better. Es fistet für Sie heute in Los Santos. Kommt Fidschi. Brought to you by Dynasty 8 Real Estate, reminding you that San Andreas is the very best place for you to invest your net worth. Ah, Bruder, ich habe mir eine neue Bon gekauft. Wunderschön ist sie. Okay, ja, die müssen wir zusammen brauchen. Ja, Mann. So eine richtig schöne grüne Glasbong, Alter. Und es hat so ein Doppelblubber-Ding da, weißt du, auch im Rohr hat es noch ein Blättli drin. Und dort hat es auch nochmal so ein Blubberteil drin. Du hast also auch Wasser ins Rohr. Okay, das habe ich noch nicht gesehen. Voll, das ist wirklich cool, Mann. Hightech, Hightech, ja. Ah, Bro, dort, wo ich jetzt bin, also, weißt, arbeitsmäßig, ja? Dort hat's einen, Alter, der Siech, ich würde sagen, das ist ein 50-jähriger Stefan. Der redet gleich wie er, er benimmt sich gleich, weißt, ist auch vom Typ her hure ähnlich. Und ich mag ihn auch, ein richtig chilliger Typ so. Aber der erinnert mich so an Stefan, Bro. Alter, richtig krass, Mann. Genau, vielleicht ist es und er sagt nur nicht. Verkleidet. Maybe, aber der Stefan hat keine Schuppenflechte. Und das hat der Typ. So ein bisschen an der Was für? Arm. Schuppenflechte. Ich weiß nicht, was das ist. Das ist so, hast du sicher auch schon gesehen, da die Leute mit Dings, mit so roten, trockenen Hautstellen und so an den Armen zum Beispiel. So grosse rote Flecken. No, nicht gesehen, Bruder. Nicht. Nicht? Ja, macht nichts. Sieht nicht so schön aus. Okay, ja, dann bin ich froh. Ja, Dann voll. bin ich gesehen. Alter, das ist ja Hotbomb, gar kein Bombball, fällt mir erst jetzt auf. Oh, der hat's nicht auf mich abgesehen gehabt. Was ein geiles Siech, Mann! Ah, du Töfffahrer, ich lieb dich, Alter. Mit der Bombe einen Meter an mir vorbei, Mann. Hat ihn einfach nicht gejuckt. Nein, aber eben jetzt in der Pause bin ich hure oft mit dem am Chillen, Mann. Eben, weil er mich halt so an Stefan erinnert. Ist voll chillig. Also, gut, ja, ab und zu tut er ein bisschen sehr schlaumeierisch, das habe ich nicht so gern. Aber, naja, Jeder hat seinen Rucksack, seinen Laster. Was willst du machen? Kein Mensch ist ja, perfekt, das ja. ist so, das ist so. Und du, weißt, solange es nur das ist, dann sagst du halt einfach, ja. Und schon ist gut, Alter. Das ist gut. Ja. Also, Alter, hau ab! Nur weil ich dir Bombe gegeben habe, heisst das nicht, du musst sie mir zurückgeben, Alter! Ich will sie nicht! Explodier du! Hau ab! Wow. Das war geplant. Die anderen sind irgendetwas dort am machen. Ich bin gerade noch in Sicherheit. Oi, oi, oi. Guter Rauch, Brudi. Danke, Brudi. Amnesia hieß. Nein! Ja, Nein, wieso bin ich losgefahren? Ich Vollidiot, nein! Ich verwünsch doch die Töpfe nie im Leben, Mann! Ja. Dude, willst du eine Bombe? Dude, ich habe eine Bombe für dich. Bitte nimm sie doch! Dude, warte mir! Warte mir! No, fuck, ich bin falsch gefahren. Oh nein! Oh nein! 3, 2, 1 und Kabum! Das war's. Ja, Brudi. Ah, doof. So knapp. Fast wäre ich Dritter geworden. Fast. Oh nein, ey. Das kotzt mir jetzt gerade voll an. And the spectator is in the machine gun turrets. Oh, damn! The final Deadly Arena War Wheel is in action. Where will it land? 30 seconds, y'all. Zuerst habe ich mir eben auch überlegt, wieder ein paar von diesen Psychostrecken zu fahren, aber dann bin ich gerade so dort beim einen, wo genau immer meine Hassmaps macht. Und ich hasse mittlerweile auch den Typ, was sie macht. Habe zwar in der Freundesliste, aber ich hasse ihn. Er ist huere arrogantes Arschloch, Mann, huere Dreckswichser der. Ich schwöre, Alter. Dann habe ich nur noch die Maps von dem gesehen, gerade direkt gedacht, nein, nein, fick dich in den Arsch. Ich will dich nur hauen, aber deine Maps fahre ich nicht mehr. Paar in die Fresse darfst du gerne kommen, aber etwas anderes musst du nicht wollen. Ah, so ein Lutscher, ey. Weißt du, so einer von denen, ich bin Fame, ich rede nicht mit euch. Ja, genau. Grosse Arschloch, okay. Ja, voll. Ja, jo. Ah, und wenn wir gerade schon beim Thema sind, bei dem Nuttensohn. Mitja, an der Stelle mal wieder liebe Grüße an dich, du abgefuckter hure Drecksnuttensohn, Mann. Ich fick dich noch. Wer ist Mitya? Das ist der Map-Ersteller. Ah, Er also, weiß, ich hasse ihn. Der macht nicht gute Maps. Oh, er macht Babo-Maps, das muss man ihm schon lassen. Er ist ein krasser Psychofahrer. Aber, Alter, Für dich nicht gut. Nein, zu krank. Und weißt, ich bin ja hure schlecht mit dem Töff, oder? Der lässt mich gleich immer wieder in seine neu gebauten Töff-Maps ein und so. Und okay, gut. Wir probieren es doch, wieso nicht? Irgendwann muss ich ja besser werden, oder? Ja. Aber irgendwie so mal einen Tipp geben, weißt du, wie das Ganze funktioniert, was für einen Sprung du musst machen und so. Nein, sicher nicht, Alter, mit dir rede ich doch nicht. Du hast zu wenig Abonnenten. Na, das ist Assi. Ich schwöre. Das ist Assi. Ja, Das ist voll, richtig. Mann. Er Ja, fühlte das ist sich hure krass, man. Haltet er sich für einen Gronk oder so, oder für so eine Bibi. Ich Ja, aber tippe eher das aufs Zweite. Warum ladet er dich ein, wenn er nicht ein bisschen helfen kann? Er muss ja nicht mal Keine Ahnung. Abonnenten oder so abdrucken, sondern einfach nur. Ja, abonniert hat er mich ja. Kommt das alles mit über, was ich sag? Darum labere ich die ganze Zeit so Zeug wie eben, Mitja, du Nuttensohn. Arena War is back and tonight Einfach, dass er nochmal weiss, ja, ich red von dir, du Hurensohn Mitja. Creed come together for another evening's Huren, entertainment. Nutten, Dreckslappen. Jerome here with So, bam. Moment, meine Mutter ist da. Ja? Hoi. Ja? Okay, komm nachher raus. And just to be clear, therapy changed my life. We formed this civilization together, and together we can tear it down. Speaking of which, we are sponsored tonight by No Go Vodka. Tear down your inhibitions and have a night you won't remember. Oh, that sounds like fun. My kind of fun. Yeah, ja, du. Und weißt, so arrogant, aber er ist nicht mal ein Zürcher, Mann. Was ist das? Keine Ahnung, nein, ist schon Schweizer, aber irgendwo aus so einem huere Bergdorf, wie das aussieht. Okay, ja gut, spielt ja keine Rolle. Naja, es geht. Jetzt mal er voll der Babo. Eben darum meine ich, es geht, es spielt schon ein bisschen eine Rolle. Ja gut, ja, für Digga, und die Videos, die er macht, also weißt du, die auf der PS sind ja ganz normal wie meine. Aber die, die er mit Handycam oder so, keine Ahnung, mit was er filmt. Das sieht aus, wie wenn er würde mit einem Herdöpfel filmen, Mann. Mit dem Ich schwöre. So, aber jetzt genug über den Media aufgeregt. Jetzt machen wir da weiter. Langsam wird er schon fast ein armer Siech. Bam! Geh zurück in dein hure Gold und Missgeburt, Mann. Ja, genau so will ich das sehen, Alter. Und killt hat mir genau noch gerade, Alter. Schön, schön. So. Hoppla. Cool. No, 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 das tut ihr nicht, das tut ihr nicht, das tut ihr nicht. So. Torhüter Jay am Start. So. Jetzt fahren wir da nochmal Full Speed führen. Wir geben alles und nein. Oh, schade, schade, schade. Egal. Gewonnen. 18:10 ist doch schön. Aber das geht besser. Full Speed. Bam! Ja, geil gemacht, kleiner Töff. Nicht in meine Räder gefahren, das tut dir mehr weh als mir. So, hoppla, jetzt habe ich ein bisschen Scheiße gebaut. So. Mein Ball. Das ist meine. Meine, meine, meine! Oh, come on. Besser. Knapp gewesen, Mann. Die Runde haben wir nur um einen Punkt gewonnen. Ui. Ich hab Ball verpasst. Nein, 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 was? Fahrt nicht unter meine Räder, ihr Idioten! Alter, mein Team fährt mir die ganze Zeit unter die Räder. Die explodieren alle. Was willst du machen, Bruder? Ey, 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 jetzt hört auf, Bälle wieder dafür schiessen. Nein, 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 nein. Oh Mann, sie. Oh! Geh weg, fahr nicht unter meine Reifen. Was ich machen will, Brudi? Du fragst mich echt, was ich machen will. Ich bringe jetzt dann aus Prinzip mein ganzes Team um. So, jetzt fange ich an. Da, dich. Gut, jetzt gehen wir zurück zum Start, bringen den nochmal um. Ah, schade, jetzt ist die Runde fertig. Nein, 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 du musst nicht meinen, du kannst dafür fahren. Was ist los mit dir, hä? Du kommst schön wieder unter meine Räder, du abgefuckt Stück Scheiße. Alter, extra fährt er mir die ganze Zeit in die Räder, Mann. Er explodiert, also mir macht's nicht wirklich etwas, aber er stoppt mich so hart. Ja. Yes! Punkt gemacht. Ihr Bitches. So. Bremsen, bremsen. Das war zu weit. Nein, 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 nein. Du machst kein Goal bei uns. Garantiert nicht. Jo. Ich hab Nein gesagt. Will es einfach nicht verstehen. Ja, mich hinweg will er sich sein Böllen wieder holen. Bombball ist eben so ein bisschen ähnlich wie Fußball. Okay. Das ist eigentlich nice. Ja. Voll. So. Oh, Team Orange. Oh, that's one sorry-looking vehicle. And this match is almost over. Oh, shit. Oh, this should be fun. Gun tower. Mach sie rein, mach sie rein, mach sie rein. Oh no! Remote control missiles! This ain't good. Gut, pressiert zwar nicht, wir haben eigentlich eh schon gewonnen. Ja, das denkt er sich auch. Alles klar, ja gut, dann können wir jetzt die ein bisschen nutzen. Three goals! Yes, Team Purple with a three-way. Gewonnen! Und wie viel haben wir? Jö, 16.000, jö. So. Aber dann würde ich sagen, machen wir jetzt noch eine Runde, von was auch immer jetzt kommt. Und dann ist Ende mit Streamen für heute. Gibt's morgen wieder eine. Oder übermorgen. Mal schauen, je nachdem. Also übermorgen auf jeden Fall, weil er ist ja 1. Mai. Und dann habe ich auch Zeit, da muss ich nicht arbeiten oder so. Ja gut, jetzt ist es spät zum Abstimmen, okay. Passt schon. Wieder Carnage. Carnage ist zum Beispiel so im Stil wie der Film Death Race. Wo die halt einfach wirklich komplett nur gegenseitig musst platt machen, man. Okay. Voll. Also hat wirklich komplett verschiedene Möglichkeiten, Modis zur Auswahl da. Ist schon noch chillig, man. Das haben sie gut gemacht. Oh, Team Carnage. Okay, ja, das ist natürlich einfacher. Also es gibt da eben auch noch zwei verschiedene Auswahl. Da eben, dass du halt im Team das andere Team musst plätten. Oder dann halt wirklich komplett irgendwie 20 Leute, also 16 Leute drin und alle gegen alle. Eine riesen Massenkarambolage, Alter. Ja, das ist eigentlich ja nice. Ja, voll. Brauchst du noch das passende Auto dafür? Und ich bin mir bis jetzt immer noch nicht wirklich sicher, welches das Beste dafür ist. Hello everyone, I'm Al Jerome here with Violet Jordan. Al, looking at this, you see why nobody cares about stock car racing anymore. People are tired of safe vanilla entertainment. They want to see some real action and Ich würde es noch nice finden, wenn es da irgendwie eine Strecke gibt, die so Death Race-mäßig ist, weißt. Ah, ja, das haben sie auch schon gemacht. Also, das werden einfach von den Dings, von der, wie heißt's, von Spielern erstellte Maps. Haben sie so gemacht. My kind of place. Okay. Aber für das brauche ich halt eben genug Leute, die in die Lobby reinkommen. Meistens bringe ich da nicht so viel an. Ja. Und irgendwie nur das zweite, das dritte ist echt ein bisschen langweilig. Das stimmt. Aber was willst du tun? Ich habe jetzt da meinen schönen Panzer und jetzt wird da ein bisschen rumgefickt. Also Panzer mit montierte LMG. Ja. Bam. this team match of carnage. That's right. Who is gonna get the hundos and who's going home humiliated? Let's do this. Arena War is underway. Au. Ist gut, Alter. Hast es? Alter, wieso mache ich dem Huren Fahrer keinen Schaden? Ich verpiss mich. Oh, head-on collision that's gonna leave a mark. Wow, 11 players left. First casualty for the orange team. Whoa! 10 left. Ich mache insgesamt recht wenig Schaden. Da gibt's Brüder. Looks like we're at 9 left now. Ja, schon. Geiles Teamwork, Mann. Keep an eye on those machine guns. Easy, ich beschütze dich, Bro. Nice. Head-on collision. They are shit. And now 8 are left. A quick look on the Colossaltron. There's 7 players left. The Ach komm schon, der hat mir den Kill geklaut. Wie mies. Down to one team member left. Also der Kill, wo ich gerade habe wollen klauen, natürlich. Players left. This is only 5 left. Purple lost the combat. Schön. Gewonnen, Mann. Geil. Und ich lebe immer noch. Schön. Ah, aber 15.000 ist auch so wenig. Ich will mehr. Winner! Taco! So. Gut, das ist jetzt ein bisschen sehr schnell gegangen. Welche Zeit ist? Ein paar Minuten ist das gegangen. Wir machen nochmal eine Runde, Mann. Oh nein, nicht schon wieder Hotbomb, Leute, nein, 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 nein. Ah, Ficke! Ich will nicht Hotbomb. Diese Scheiße. Obwohl, wir könnten öffnen, mit dem geht's eigentlich ein bisschen einfacher, wenn schon der Modus. Arena War is back, and tonight we are going to see primal instincts, savagery Alter, die Namen, die die Leute da teilweise haben, ey. Ein Braubus, Alter. Such Brutus! Looking at this, you see Ja, why was nobody cares willst du about machen, stock Paul? car racing. Ja, so, ey. People are tired of safe vanilla entertainment. They want to see some Aber weißt du, jetzt könnten sie schon den Namen wechseln, aber nein. Oder vielleicht haben sie es eben genau zu so einer Scheiße umgewechselt, Mann. Einer, den ich mal gesehen habe, hat einfach Schinkenbrot geheißen, Mann. Geiles Siech, ey. Schinkenbrot, okay. Ja, My kind of fun. Müsste jetzt nicht heißen, Schinkenbrot. Aber gut zum Essen. Aber nicht zum Essen. Voll, Mann, voll. Seconds away from starting Hot Bomb here on Arena War. Oh. If you got it, give it away before it blows up on you. Los geht's. Oh, little head-on action there. Adios. And we have 13 Ja. left now. Ein Kill haben wir gemacht. That takes us to 12 challengers left. Hey, now we're talking. The machine gun turret. Oh, just a second. With that elimination, we're at 11 players. Going to the stands on the Colossal Okay, gut, side. von da aus kann ich ein bisschen beobachten. Great time. Wow, she's losing her dodo. Calm the shit down, lady. That bomb sure is getting passed around. 10 seconds left. Kikone hat die Bombe. The excitement, the Okay. gun tower is Ja online. gut. Hold it. And even 10 left in play. Und dann steht noch mal einer. To the scrapyard. Ein Bochu King. Nine Okay. left in the arena. Alter, so viel Töff unterwegs, man, shit. Eight contenders are still in this. Remote controlled missiles. Look out. Dort haben wir diesen Dude. Der hat sich's anders überlegt, schlauer Siech. Is out. Watch out, contenders. Weiche Vampipi aus. Oh mein Gott, Alter. Da wären wir wieder bei der beschissenen Namen Down to Vampipi. seven. Seven left. Wow. Bomb timer is set at 50 seconds. You got zapped with an EMP. I'd watch out for that. Ja, Digga, ich has schon gesehen. Ich hab deinen Heckmörser schon gesehen. Musst nicht meinen. Kannst eben bei ein paar Autos auch hinten im Auto, so im Autoheck, einfach einen Mörser reinhauen, man, so mit kinetischen Granaten. Und töffigst direkt weg damit. Und der ist jetzt genau so angestanden, ich habe gerade gedacht, das ist kein Auspuff. Better get rid of that. Vielleicht rückwärts? Ja, rückwärts können wir da. Oh nein! So. Yes! Oh, yes! Dort hinten ist jetzt sogar blockiert, weil ein Autowrack dort steht. Hammer. Nein. Oh nein! Nein! Oh, was? Ich fahre ihm noch voll in die Reifen, ich Mongo! Oh, bin ich dumm. Habe ich gedacht so, ja, okay, gibst dem Truck halt seine Bombe direkt wieder zurück, oder? Und fahre mit den Rädern. Oh Mann. Ja, nicht so gut, Brudi, du hast ja Nein. noch eine Nachricht. Oh, das sind grosse Räder. Oh Mann. Ah, scheiße. That damn little car is setting up some mines. Ja. There are only two players left and people are loving it. Oho, nur noch zwei Player. Okay. Zwei Töpfe, ha? Arena War Wheel is getting spun. Ja, voll. Someone could get knocked the hell out. Oh, Nightmare, was geht? Was geht? Hello, my taco friend, schreibt er. Oh, hallo, mein Nightmare Friend. Wie geht's? Wie steht's? Ja, gut, gut. Muss, man lebt. Und bei dir? Und Shabam. Okay, der andere hat gewonnen. Alles klar. Und ich bin Fünfter geworden. Hä? Schon? Okay, krass. Ich mein Siebter, Achter, irgendwie so. Naja, fürs Podest hat's gleich nicht gelangt. Aber trotzdem, das wär's gsi für heute mit GTA. Und eben, morgen kommt wahrscheinlich zu Abend dann der nächste. Oder sonst halt übermorgen. Übermorgen kommt dann wieder ganz, ganz viel. Und Nightmare schreibt noch, ja, muss abgeladen, nur ein bisschen Stress. Ja, das kenne gut, my friend, kenne gut. So, und wir gehen da raus. What happened? Ich habe noch nicht darauf gedrückt und es kommt schon der komische Bildschirm da. Okay. Ja gut, ich glaube, jetzt hängt mein GTA sowieso. Also, in dem Fall, ich wünsche euch schönen Abend, schlaft gut und danke fürs Dabeisein. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Bis zum nächsten Mal, euer Green Jay. Und you know, heute ist nicht alle Tage. Taco kommt wieder, keine Frage. Peace.